Sind wir schon drauf? Servus und herzlichen Glückwunsch. Wenn du das hier siehst, interessierst du dich bestimmt fürs Leben auf dem Land. Bei uns, da geht's zwar ein bisschen anders so, aber das hast du sicherlich schon gemerkt. Die Vorurteile vom Leben im ländlichen Raum. Zu nah, zu wenig Kultur, zu öd, zu viel Steuern, zu leise. Aber wo fängt denn die Provinz überhaupt an? Und wie viele Leute brauchst du eigentlich um dich herum? 10.000? 15.000? Oder noch viel mehr? Gut, kann natürlich sein, dass die eine Ampel am Ort zu wenig ist. Ja, schau mal. Du dein Arbeitsplatz auch nicht direkt ums Eck wie hummecherst. Geschweige denn der ganze Verwandtschaft. Und sicher gibst du dein Geld auf viel lieber für sauteure Mieten aus, als für Champagner und Weiber. Und vielleicht stehst du ja gar nicht auf Spaziergänge im Gräner. Diese jungen Leute, die sind immer so aktiv. Aber vielleicht hast du überhaupt gar keine Lust mehr auf deinen langweiligen Bürojob und willst vielleicht endlich in einer alten Fabrikhalle dein eigenes Start-up gründen. Zum Beispiel hier oder da oder dort. Weil vielleicht bist du ja eher der kreative Typ. Oder wie war's mit ein bisschen Zukunftsmusik? Schon mal was gehört von Tiny Houses? Oder von intelligenten Bauteilen für das selbstfahrendes Auto? Und in unserer Zukunftsregion für Klimaschutz und Energie nutzen wir schon heute fürs Heizen, das Licht und zum Autofahren erneuerbare Quellen. Psst, leise. Wenn du auf Kultur stehst, kannst du deinen Theaterbesucher da bei uns verschlafen. Zum Beispiel auf der ältesten Felsenbühne Deutschlands. Bio, kommt bei uns bald sogar direkt zu dir ins Haus. Das ist doch Wahnsinn, oder? Außerdem ist da noch ewig viel Platz. Fast so wie in der Silicon Valley. Von der kleinen Garage bis hin zum großen Industriebau. Und wenn das alles nicht zählt, dann hilft bloß nur eins. Brotwürst und Bier. Das zählt immer. Gell, Schwasch? Freilich. Prost. Freiraum für Macher. Bei uns im Fichtelgebirge. Schaut's heute mal vorbei. Mietz, Mietz, Mietz. Na komm mal. Na komm mal. Ja, wo ist sie? So ein schönes Katzerl. Brave Katze. Mietz, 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 Mietz.